John, das war doch dein Name, oder? Na, kommt dir das bekannt vor? Kram mal in den tiefsten dunklen Ecken deines Gehirns. Wen siehst du da? Unter Autoschrott begraben wie Müll, den man hat vergessen und liegen gelassen hat. 5 Jahre ist das jetzt her. Aber für mich ist diese Wunde noch frisch und blutet. John, sie blutet wie das Mädchen, das du damals auf dem kalten, nassen Asphalt hast liegen lassen. Das Mädchen, das ihren Kakao nur mit weißen Marshmallows mochte. Die bei Gewitter ihre Füße unter meine Bettdecke steckte und mit der ich Donnerschläge zählte, bis sie eingeschlafen war. Und das Mädchen, das vor 5 Jahren mit diesem Typen ausgegangen ist. Dass es der gleiche Typ war, der mir am Vorabend noch seine großen Gefühle gestanden hatte, das wusste sie nicht. Hätten wir das gewusst, dann hätten vielleicht schlanke Männerhände unter dem Autoreifen hervorgeragt. Und nicht die meiner Schwester. Sie war erst 17. Wusstest du das überhaupt? Natürlich nicht. In Wahrheit hast du dich für sie genauso wenig interessiert wie für mich. Sie hatte ihr ganzes verdammtes Leben noch vor sich. Aber darüber hast du nicht nachgedacht. Warum auch? Sie war eine weitere Zahl auf deiner Liste. Ein weiteres unwissendes Mädchen, dem du die Welt zu Füßen legen wolltest und dann aus deinem Gedächtnis gestrichen hast, wie ein schlechtes Buch, das es zu lesen nicht wert ist. Aber keine Angst, John. Ich werde dafür sorgen, dass du meine Schwester niemals vergessen wirst. Ich habe dich beobachtet. 5 verdammt lange Jahre. Und jetzt weiß ich, wie dein Erbsenhirn funktioniert. Ich kenne jeden deiner Schritte. Paradox, dass du genau dieses Buch jeden Abend auf die linke leere Betthälfte legst, nachdem du exakt 23 Seiten gelesen hast. Findest du nicht? Ich habe es mit eigenen Augen gesehen. Sehr oft. Hast du denn nie das kleine Loch in der Schranktür bemerkt? Oder das Knarzen der letzten Treppenstufe gehört? Glaubst du eigentlich an ein Leben nach dem Tod? Du bist ein schlechter Mensch. Und du weißt, wohin schlechte Menschen kommen. Willkommen in der Hölle, John.